Hi und willkommen zum Stand der Dinge. Bei mir ist es Samstagabend spät. Ja, ich habe jetzt Zeit und Ruhe, um dir meinen Fortschritt von der vergangenen Woche zu zeigen. Genau, ja, war wieder viel los. Ich glaube auch, dass jetzt bei diesem Stand der Dinge mache ich kein Whip and Chat sozusagen im Nachgang, denn das wird dann heute einfach zu spät für mich. Ja, aber ich denke, für einmal Pause davon ist auch nicht so schlimm. Ich weiß zwar, dass das viele mögen und das freut mich auch mega. Also ich finde das mega schön. Aber dennoch heute ausnahmsweise mal nicht. Ich zeige dir gerade meine Sachen, an denen ich gepainted habe. Und ja, ich bin gespannt, was du vielleicht alles so noch gepainted hast. Schreib mir das gerne in die Kommentare, an welchen Bildern du arbeitest, bei welchem Event du teilnimmst. Und ja, können wir uns ein bisschen austauschen. Ja, ich habe hier als erstes von dem Event Steam Daisy, das ja 2 Monate geht, den Sleeping Lotus Dragon hier liegen von Traumpixel aus dem Shop von Trudy's Diamond Painting Art Shop. Und du siehst, hier sind 2 rote Xe. Für heute, den Samstag, war die 21 gezogen worden. Ich habe sie noch nicht gepainted, ich habe sie mir nur markiert. Ich werde diese beiden Felder im Laufe des Sonntages versuchen zu painten, wenn ich dazu komme. Denn der Vormittag ist schon, ja, schon komplett verplant. Wir wollen auf eine Ausbildungsbörse fahren. Mein Sohn und meine Tochter wollen sich da informieren. Und bei uns in der Nähe ist jetzt sozusagen in der Messehalle morgen die Ausbildungsbörse. Und da wollen sie sich einmal umschauen. Genau. Und ja, das dann gleich schon am Vormittag. Yay! Aber gut. Ich finde es sehr schön, dass sie sich dafür interessieren. Deswegen unterstütze ich das natürlich und fahre mit ihnen dahin. Genau. Ja, und dann wird das mein morgiges Painting-Ziel sein. Denn morgen Abend wird ja dann schon die nächste Nummer gezogen für den Montag, wenn ich jetzt nicht ganz verkehrt bin. Sonst hänge ich da wieder ganz, ganz viel zurück. Obwohl ich habe die Woche sehr, sehr viel zurückgehangen. Ich bin mir gerade unsicher, ob das so richtig war, aber gut. Denn ja, die anderen Felder, ich glaube 2 oder 3, habe ich am Freitagabend bis in die Nacht gepaintet. Aber gut, es ist halt so. Ja, manchmal ist das, wenn man die Woche nicht dazu kommt. Aber ich bin ganz froh, dass ich jetzt sozusagen auf meinem Stand bin. Und ja, ich habe halt andere Bilder favorisiert die Woche und habe ihn hier etwas schleifen lassen. Hier fehlt schon wieder ein Ständchen. Also das hatte ich jetzt hier leider schon ein bisschen öfter. Ich habe das Bild ja am Kleiderbügel sozusagen hängen, an den Hosenbügeln mit den Klemmen. Und es ist leider so, dass mir da manchmal die Steinchen rausplumpsen. Aber das kann halt auch sein, ja, dass es halt auch kommt, weil ich es öfters dann sozusagen ja so zusammen
falte, wenn ich es hole und da wieder an den Bügel hänge und alles. Also vielleicht hat das damit zu tun. Das hatte ich sonst bei noch keinem Bild. Aber ist nicht schlimm. Es sind ja immer genug Steinchen dabei. Und dann kann ich das auch wieder auffüllen. Ja, das ist nicht tragisch. Aber ich finde, die Steinchen liegen super schön. Ein sehr, sehr schönes Bild. Es ist schon sehr, sehr schwer. Und es ist ja hoffentlich Ende des Monats fertig. Sollte ich am Ball bleiben und die Felder schön painten. Weil da werden ja alle 2 Tage die Nummer des Feldes gezogen, was gepaintet werden kann, soll, darf. Und ja, und bis jetzt habe ich mich gut daran gehalten. Genau, ja, dann habe ich hier schon das nächste Bild unten drunter liegen. Ich hoffe, es stört jetzt nicht so stark, weil ich überall die Lichter hier anhabe. Weil, wie gesagt, draußen ist schon dunkel. Und ja, vorher kam ich jetzt auch noch nicht dazu. Denn wir hatten heute diesen, ich nenne das Clean-Up Day. Wir haben mit meinem Sohn, seinem Verein sozusagen, also mit der DLAG, ja, den Fluss, unseren Bach hier in der Kleinstadt aufgeräumt, sauber gemacht. Und man glaubt gar nicht, was man da alles so findet. Also, wir hatten da nachher einen großen Hänger voll Sperrmüll, kann man eigentlich schon fast sagen. Aber was man alles gefunden hat, da wundere ich mich jedes Jahr drüber. Aber gut, irgendwie muss es ja da rein. Und es ist auch, heißt ja nicht immer, dass das weggeschmissen wurde, sondern auch vom Hochwasser her. Da war ja letztes Jahr auch hier bei uns sehr viel. Und das hat ja auch einiges mitgeschleppt. Ja. Ja, gut, zum nächsten Bild. Und zwar hier der schöne Fuchs im Blütenzauber. Da habe ich hier dieses eine Feld gepaintet. Mega schön. Also ich finde auch mit den Sondersteinchen, ich finde, es kommt super schön raus für diese Größe. Das habe ich gar nicht so erwartet, muss ich ehrlich sagen. Aber man erkennt die Blüten, man erkennt die Blätterchen, man erkennt hier schon den Fuchs. Also wirklich sehr, sehr schön. Das Bild ist 40 x 40 aus dem Shop von diapop.net. Und wie gesagt, ein Fältchen davon, also das Release Paper sozusagen, habe ich gepaintet. Ja, ein wirklich sehr, sehr schönes Bild von der Künstlerin AI Kunstwerke. Der lieben Marie hat auch einen YouTube-Kanal, Maries Diamond Painting Welt. Schaut da gerne vorbei. Und sie hat auch sehr, sehr schöne Bilder bei Diapop, die man dann wunderschön painten kann. Ja, und du siehst auch hier, die Steinchen liegen, finde ich super. Also wirklich klasse. Auch wenn man unterschiedliche Steinchen hat. Man hatte hier als Spezialsteinchen den Strass, den AB und einmal noch, also hier auch Fairy Dust mit dabei. Aber trotzdem sind da so gut, also es sind keine Lücken da. Ja, ich finde das so perfekt. So ganz leichte, wirklich so minimale Abständchen hat man, aber das ist wirklich ganz normal, denn bei manchen Feldern nehme ich halt den Mehrfachaufsetzer und dann ist das, ja. Aber das ist für mich, also ist super. Es ist ein sehr, sehr schönes Ergebnis.
Ja, den painte ich für das Event Pfote, Kralle und Co. Das geht jetzt von September und den Oktober. 2 Monate. Genau. Und wenn ich dann immer so ein Fältchen painte, denke ich mal, habe ich den auch in 2 Monaten auf alle Fälle fertig. Ja, wirklich ein sehr, sehr schönes Bild, finde ich. Ja, legen wir mal rüber. Denn ich habe gestern noch was angefangen. Einmal habe ich mir so ein Döschen gesucht, wo ich meine Steinchen reintun kann. Sehr schwer, aber es ist okay. Ich kann es so transportieren, denn das hier habe ich sozusagen im Wohnzimmer gepaintet. Das ist einmal dieses Bild. Der Frosch auf den Pilzen für das Mushroom DP Event von der lieben Sandra und der lieben Marie. Einmal Sanio, der YouTube-Kanal, und Maries Diamond Painting Welt. Ja, ich habe den Frosch gepaintet. Ich habe jetzt die Folie einmal dran gelassen. Runde Steinchen von Diamond Art Club und auch hier wirklich, wirklich toll. Man sieht keinen Kreis. Also ich dachte ja, dass man diesen Kreis hier, wo um das Symbol ist, sieht, aber wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Es ist wirklich schön. Ja, und er sitzt ja auf seinem Pilz und ich denke, dass ich jetzt dann hier den Pilz sozusagen fertig painten werde fürs nächste Mal. Oder ich mache 2 Seiten fertig und gucke dann, ob ich oben oder unten weitermache. Je nachdem. Mal schauen. Das Pilz-Event geht noch bis Ende des Monats und es ist, glaube ich, egal, was ihr paintet. Hauptsache, es ist ein Pilz mit dabei. So Events finde ich auch immer sehr, sehr schön. Ja, weil da wirklich keine Grenzen gesetzt sind und es ist alles entspannt. Genau. Mich hat ja der Frosch sehr interessiert, weil er halt so viele Sonderfarben hat. Er hat halt die AB-Sternchen mit drin, er hat die Fairy Dust Farben hier mit drin in dem Grünton und der Pilz hat hier, ja, ich will schon fast sagen, diesen goldenen Fairy Dust. Ja, also wirklich toll, wirklich sehr, sehr schön. Das hier darf dich nicht stören, da habe ich ein bisschen zu viel Wachs gehabt und der hat sich da ein bisschen reingesetzt. Aber wenn du da hingehst mit einer, ja, ich nehme halt immer eine frische, ungebrauchte Zahnbürste und bürste das Bildchen am Ende einmal ab. Genau, den habe ich gestern gepaintet, am Freitag. Stimmt, dann habe ich da am Donnerstag und Freitag gepaintet. Weil den habe ich am Freitagnachmittag gemacht. Aber so schön die Sonne da und da hat alles gefunkelt. Da fand ich wirklich, wirklich schön zu painten. Ja, also das und das und er hier. Und dann hatte ich noch mit dir zusammen an meinem gezogenen Bild gearbeitet. An Delia aus dem Shop von Pichu Moon Art von der Künstlerin Salzkatze AI. Und da habe ich hier oben ein Fältchen und dann ein 10er Feld, also 10 x 10, einmal fertig gepaintet. Ja, auch mega schön. Liegt super. Ich finde ein sehr, sehr schönes Bild. Ja, und
Da habe ich ja am Donnerstag das nächste Bildchen gezogen. Aber an dem habe ich noch nicht gearbeitet. Noch nicht gepainted. Gearbeitet, das hört sich so doof an, gell? Also ich habe da noch nicht dran gepainted. Ja. Aber wie gesagt, daran hatte ich gepainted. Die Woche. Ja. Ich lege das mal rüber, weil das jetzt so groß ist. Denn ich habe eben noch an diesem Bild gepainted. Das habe ich die Woche vorbereitet sozusagen und habe die Steinchen abgekittet, nennt man ja so, in den blauen Koffer. Ich dachte, mit dem Blau, das passt ganz gut. Und hier sind die Steinchen einmal drin. 59 Farben, die Little Witch and Her Cat von Ophelia Honey aus dem Shop von Karat Art. Und das painte ich für das Event Magic Witch DP. Ja, das habe ich vorhin in die Gruppe gestellt und habe es sozusagen gezeigt. Und dann auch gleich den ersten Streifen gepainted, weil das Coverpaper nicht ausgereicht hat für das Bild 50 x 50. Da haben mir diese 5 cm gefehlt. Jetzt bin ich gerade am Überlegen, das sind 15, 15, 20, 25, 30, 40, 45 und jeweils noch ein bisschen. Aber ich dachte, das Bild hat 50 x 50. Na, dann sind das aber, glaube ich, keine 5 cm. 50 x 50. Jetzt bin ich aber... es sind 4. Bisschen mehr. 4,2. So, und das da? 2,5. Und 2 ein bisschen. Okay. Egal. Auf jeden Fall habe ich hier den Streifen gepainted. Sehr schön, dieses Bild. Ja, bei der blauen Hintergrundfarbe muss ich ein bisschen gucken. Da sind genug Steinchen mit dabei. Aber ich muss halt ein bisschen gucken, weil die ich jetzt hatte, haben ein paar Nasen gehabt. Da musste ich ein paar rüberlegen, aber ist nicht schlimm. Da sind normalerweise immer ausreichend Steinchen dabei. Jetzt kriege ich hier den Wachs nicht raus. So, jetzt. Und ja, das ist halt manchmal so. Da kann aber auch die Firma nichts für. Das ist halt manchmal bei der Herstellung so. Aber dafür hat man normalerweise, wie gesagt, immer genug Steinchen mit dabei. Genau. So, das Bildchen ist von Karat.art. Und ja, wie gesagt, habe ich jetzt mal in die Gruppe gestellt gehabt. Und das kann jetzt wachsen. Dieses Event geht auch, ich glaube, 2 Monate. Also jetzt in September und in Oktober. Und dann dachte ich, dass das eine schöne Größe dafür ist, um das zu painten. Ja, so ist das. Das waren jetzt soweit alle Bilder, die ich in den Fingern hatte. Obwohl, das stimmt nicht. Ich hatte auch das Überraschungsbild in den Fingern und habe da ein Kästchen 10 x 10 gepaintet. Also in dem Monat bekommst du ja von mir
sozusagen ein Bildchen, an dem ich einfach so painte, ohne das zu zeigen. Wobei ich mir bei dem Bild gar nicht mehr so sicher bin. Ich habe es zwar vorbereitet, ich habe es jetzt auch schon angefangen, aber irgendwie hat mir schon das erste Kästchen nicht so Freude bereitet. Und jetzt bin ich wirklich am Schwanken, ob ich es nicht doch noch tausche. Aber dann habe ich nur noch 14 Tage eigentlich, um daran zu painten. Und ich weiß nicht, ob ich dann so einen großen Fortschritt hinkriege, wie ich mir das gedacht habe. Ja, aber ich finde es dann immer schwierig, wenn es ein Bild ist, wo man sich selber so ein bisschen hinschieben muss. Das Bild hat halt einfach noch nicht seine Zeit, finde ich. Hört sich jetzt blöd an, aber ja, vielleicht kennst du das ja. Ja, also da bin ich noch mit mir ein bisschen am Hadern, weil ich dir eigentlich gerne zum Ende des Monats ein Bild zeigen würde, was wirklich schon gut vorangeschritten ist. Aber wenn ich jetzt neu starte, wird das halt nicht so sein. Du kannst mir gerne mal deine Meinung in die Kommentare schreiben, wenn du möchtest. Und ja, dann würde ich mich freuen, wenn du das nächste Mal wieder mit dabei bist und wir ein bisschen zusammen Zeit verbringen. Ich muss mal gucken, ob ich es wieder hinkriege, dass ich für Donnerstag ein Web und Chat hinkriege, wobei ich auch noch überlegen muss für den Dienstag. Obwohl, da weiß ich vielleicht schon was, denn ich habe so eine kleine Kiste mit lauter Diamond Painting Sachen, Kleinigkeiten, aber auch Bildern, die ich dir so noch nicht gezeigt habe. Die habe ich dann mal geholt und dann doch wieder rübergelegt. Ja, mal gucken. Wenn dich das vielleicht interessiert, kannst du es ja auch gerne mal in die Kommentare schreiben. Dann zeige ich dir das am Dienstag. Denn bei mir ist nichts Neues eingezogen. Ich habe auch nichts bestellt. Ich kann dir höchstens aus meinem Vorrat noch ein Bild zeigen. Ja, das soll es jetzt auch gewesen sein. Wie gesagt, ich würde mich über ein Däumchen nach oben freuen. Und auch über deinen Kommentar. Und dann wünsche ich dir noch einen wunderschönen Tag. Hab einen ganz tollen Nachmittag oder Abend und hab einen super schönen Start in die Woche. In diesem Sinne, mach's gut, bleib gesund. Bis zum nächsten Mal. Ich würde mich freuen. Tschüss.